Nei, nei. Scheiße. Gut, nochmal ganz schnell, ganz schnell. Prepariamoci all'abbordaggio! Und wir steuern direkt aufs Schiff zu. So sollten wir es auch einholen. So. Okay. Ich sehe gerade, die Zeit lange eh nicht mehr. Dann nehmen wir grad nochmal einen Part auf. Ja, sehr schön. Und wir haben's. Gut. Ich mach da mal einen Cut, wenn wir da alles eingenommen haben. Sehr schön. Also, bis zum nächsten Mal oder wenn auch. Okay, ich hab grad gesehen, es lange eh nicht mehr. Also, gehen wir einfach mal weiter. Ich sehe grad, die verfolgen uns sehr wahrscheinlich, weil wir... Nein, wir sind immer noch neutral, aber... Ja, wir haben Schiffli. Und da ist alles von Frankreich, also... Ja, gut. Wir machen vorwärts und gehen verkaufen, die Schiffli. Und wenn es auch noch grad Ware hat, die wir können verkaufen. Oh, jetzt hat es wieder umgestellt. So. Verkaufen wir alles. Da, wenn wir noch zwei haben, bringt es eh nicht. Sehr schön. Dann Kanonen verkaufen. Gibt auch noch schön Geld. Verkaufen wir grad alle. Bis auf die. Die Mannschaft wieder auffüllen. Da sieht man einmal, wie viel das man insgesamt könnt aufnehmen oder nur Kampfschiff, wo, ja, ebenfalls da oben mit der Kanone. Okay. Ja, sind die besser? Nein. 200 Inhalt, 80 Mannschaft. Ah, da ist es besser. Kostet auch mehr. Okay. Ja, Korvette tut mir jetzt fast ein bisschen weh, die weggehen, aber... Ja, Moment. Schauen wir mal, die kostet 20, die kostet 100. Von dem her. Ne, wir verkaufen es. Ups. Lieber verkaufen. 16.000. Ah, wow, 15 und 14. Sehr schön, unser Geld ist am Wandern. Und ich glaube... Nein, wir lassen es nicht reparieren. Da dazu gehen wir lieber zum König, dort sind wir am billigsten. Nein, wollen wir nicht. Okay. Haben wir immer noch den Kaperbrief? Ja, haben wir. Von dem her zum nächsten, wo wir könnten entern. Da wäre ein schönes. Ja. Oh. Ah, sehr schön. Ah, da nehmen wir zwei Geleitschi. Das ist natürlich wunderschön. Das ist, als wär's geschenkt. Ich glaub, wir entern jetzt grad. Der Wind ist zu unseren Gunsten, von dem her. Ja, knall halt noch ein bisschen ab. Nein, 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 du wirst jetzt nicht abhauen. Wir werden die jetzt entern. Ja, toll, es ist genau gleich schnell. Oh je. Oh, ich glaube, es will doch noch irgendwie kämpfen oder so. Nein. Ah, Mist. So muss ich auch in die Ecke fahren. Oh. Und mehr Hands. Nein, der Kapitän des Kaufmanns. Okay. Er wird ein Zweikampf. Natürlich, sagen wir ja. Mit der linken Maustaste den Angriff und mit der rechten. Okay. Oh, es ist wieder mal ein bisschen am Legen. Und wir haben gerade unseren ersten Spezialangriff gemacht. So. Wir tun immer schön blocken. Natürlich machen wir das perfekt und gerade nochmal. Und jetzt ein bisschen höher. Und wie tiefer. Sehr schön. Keine Chance hat er. Ah, Mist. Es leckt. Gefällt mir gar nicht. Ah, Mist. Und gerade noch Spezialattacke. Und gerade nochmal. So. Ah, Mist. Was ist denn da so am Lagen? Da geht ja gar nicht. Egal. Ich habe gesehen, im Video sieht es dann immer gut aus. Von dem her. Mich stört's nicht groß, weil es ist einfach. Wir spielen das Spiel ja auf normal, von dem. Ja. Ist nicht so viel von dem her sagen. Und wir haben gewonnen. Sehr schön. Gut. Wir haben es geschafft. Und wir klauen natürlich alles. Hallo, ja, mach ein bisschen. Wir haben keine Zeit. Wow, hey, das war jetzt aber fast schon ein bisschen fies gewesen. Und was hat der alles? Wow, sogar Werkzeug. Sehr schön. Okay. Gut, ich glaube, jetzt können wir es... Ah, unbeliebt. Scheiße. Ja, jetzt tun wir es nicht mehr weiter herausfordern. Und wir sind sogar noch im Rang aufgestiegen. Sehr schön. Das ist natürlich super. Aber das ist jetzt auch noch, weil... Ja. Wir haben jetzt da gerade ein paar Schiffe mehr bekommen. Ja. Ist klar. Schaluppe haben wir noch bekommen. Moment, Schaluppe und Pinas, sie sind recht ähnlich. Sie sind ähnlich, nur Schaluppe hat mehr Kanonen. Ups, sorry. Gut. Schaluppe weg, Barke weg, Barke weg. Dann wir wieder verkaufen. Sehr schön. Und wir sind völlig überladen. Das ist natürlich auch ein kleines Problem. Nee, es ist ein grosses Problem. Okay. Sehr schön. Wir haben es geschafft. Gut. Kanonen haben wir auch nicht zu viel. So, das ist auch wieder gemacht. Und unsere Mannschaft müssen wir auch noch wieder auftanken. Ja, damit wären wir auch schon fast wieder am Ende. Oh, da ist gerade noch etwas. Die Schatzflotte ist in dieser Stadt. Jede Nation hat eine Schatzflotte und die ist einfach fast unbesiegbar und hat Unmengen von Werkzeugen an Bord etc. Wenn man die besiegt, dann kann man sagen, ja, die ist viel wert. Also wir sehen es auch da, nur Kriegsgaleonen. Und da auch noch Militärkonvoi ist auch noch gerade da. Ja, also die sind stark, ja. Können wir noch stärker reden? Ah, wir kommen keine. Okay. Gut, ja, dann tun wir uns mal reparieren lassen. Und ich sage tschüss, bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen. Nächstes Mal werden wir vielleicht schon eine Stadt annektieren. Wir sehen es dann. Alle miteinander.